Die Nacht duftet nach Heu und tausend Sternen leuchten, auf das sich jeder freu und wir nichts anderes bräuchten. Ein Zirpen bricht die Stille, ein Summen macht verrückt, der Wind folgt seinem Wille, die Schnuppe uns entzückt. Der Mond, die kleine Sonne, erhält uns, leuchtet sanft, ein Wölkchen voller Wonne fordert ihn zum Tanz. Ein Pärchen geht zusammen und trutzelt unterm Baum, sie werden bald gelangen im siebzehn Himmels Traum. Ich, der das empfindet, lebt unter einer Bank, das Leben mir entschwindet, bin jung und sterbenskrank.